Hallo Leute und willkommen bei der nächsten Aufnahmesession von meinem Let's Play Rome 2 Total War. Yeah! Wir haben das nächste Mal, ja, die Stadt erobert. Und ist einigermaßen lagfrei gegangen. Ich hoffe, das mal wird jetzt auch so sein. Das könnten wir noch ausbauen, mal. Okay. Was bauen wir dann alles? Nicht mehr wirklich viel. Okay. Und da, nicht wirklich. Wir sind im Krieg mit denen da unten. Wie stark sind die? Das ist die Frage. Wir könnten mit unserer coolen Armee mal da runter marschieren. Die Armee hat gar keinen Namen, oder wie haben wir es? Geil, die Armee hat gar keinen Namen, genau. Das haben wir wieder machen. Gut, ich nenne es jetzt auch mal Namen. So, warte jetzt. Die Namenlosen. Ohne Teil. Gut. Und du wirst was haben? Das ist ein Adler. Das ist ein, was ist Habicht oder was auch immer. So, und jetzt da können wir keltische Krieger bauen. He? Und Speerträger. Aber erst nach einer Runde. Und die würde ich eigentlich gerne wegtun. Wie sehen die gehen mir ziemlich minus. Die scheiß Söldner. Da habe ich es auch schon weg. Da. Gut. Nächste Runde. Ich muss mal schauen, wenn die vielleicht in der Runde nicht zu lang dauert, dass ich sie auch rausschneiden dann, aber das müssen wir dann schauen. Wobei, ja, geht's ja jetzt. Ich den anderen Let's Play gesehen habe. Super. Ja, wir werden das langsam das heutige Frankreich schnappen und dann gegen die Römer fighten, habe ich das Gefühl. Ja, keine neuen Meldungen. Sonst irgendetwas, was wichtig wäre. Ich lebe, um dem Volke Galliens zu dienen. Okay, scheinbar nicht. Was hätten wir da? Plus 5 Nahrung, das ist ja nicht so schlecht. Wohlstand. Ist 5 Garnison bereit, plus 3 Nahrung und das ist 5 Nahrung. Reservat plus 10 Wohlstand durch landwirtschaftlichen Gebäude. Und der 70. Ich glaube, ich mache schon den irgendwie. Das muss sich am meisten irgendwie lohnen. Genau. Jetzt muss ich mal schauen, dass wenn ich hier oben ein bisschen die Leute abziehe, dass ich nicht gerade von denen angegriffen werde. Freundlich. Spock. Nicht wirklich. Du. Treverer. Guter edler Freund, welcher Peace. Die sind wie wir. Wir können nicht wirklich im Krieg, aber gleich nicht so. Sehr freundlich. Da können wir noch etwas machen. Hallo, ihr seid sehr freundlich. Das sind nicht die. Treverer. Ich wollte aber nicht. Ich will jetzt die haben. Tschüss. Die am netten. Willkommen! Wir werden reden und dann speisen, bis uns die Bäuche rumoren und uns die Allerwertesten wehtun. Militärischer Zugang kann ich auch nicht machen. Konföderation beitreten? Ja, nein. Militärischer Zugang ist auch nicht so gut. Die machen alles nicht gut. Aber dort werde ich wahrscheinlich nicht gerade angegriffen am Anfang. Jetzt muss ich mal schauen. Und die sind auch nicht so wirklich. Ja, auf denen werde ich eigentlich nicht gerade angegriffen, wahrscheinlich da oben. Die noch irgendetwas, was ich könnte machen, Handelsabkommen oder so. Ah, okay. Ich glaube, ich könnte oben mal die Leute abziehen, theoretisch. Was haben wir noch gesagt? Aha. Die haben nicht so gut. Die Unzufriedenheit haben wir noch ein bisschen. Was haben wir noch? 6 plus 4 Wachstum. Das müssen wir eigentlich mal machen, erstens. Ah, wir sehen, dass die Stadt ist ein bisschen gewachsen da draussen. Ich würde schon gerne mal die andere Stadt noch einnehmen. Von unserem Provinzli. Ich fürchte, im Moment wird das nicht möglich sein. Und unsere Spion würde ich eigentlich gerne mal noch holen. Viele von uns würden sich über eure feinen Waren freuen. Wieso nicht? Komm. Und so wie es aussieht, ist das eine andere Kultur. He? So eher so römisch-griechisch angehaucht dort unten. Dann schauen, wie wir uns mit denen da Anlegt. Und Epirus ist zerstört, okay. Fortgeschrittenen Sattel haben wir abgeschlossen, das finde ich super. Ja, die Bevölkerung leidet unter Lebensumständen, das ist scheiße, aber kann ich nichts dafür. Ich kann gerne das mal machen. Ach, Gelder, ja gut, das können wir nächstes Mal machen. Dann, so wie es aussieht, da unten, ja, das ist eine andere Stadt, okay. Die dann müsste ich mal reinnehmen. Das ist natürlich das die Hauptstadt, das ist super. Wie sieht es jetzt eigentlich von unserer Provinz aus, wo wir jetzt kontrollieren? Ja, wir kontrollieren einfach so. Ja gut. Wir kontrollieren da Provinzhauptstadt, wenn ich nicht alles... Ja. Aber die anderen zwei sind uns leider gut gesinnt. Und die möchte ich eigentlich gerne mal erobern da. Aber die sind recht heavy. Das würde ich eigentlich gerne machen in dieser Aufnahmesession. Jetzt müssen wir mal schauen, ob wir mit dem da mal noch ein bisschen wieder runterkommen. Dass wir mal da runter ein bisschen schauen. Komm, ein bisschen schneller. Und da minus 25, dann würde ich eigentlich da mal das noch erobern. Was erobern? Blödsinn. Erweitern. Ich bin so verpeilt. Schiff brauchen wir nicht. Kopfgeld Jagd plus 50 Munition für alle Geschosseinheiten. Das ist wahrscheinlich nicht so schlecht. Vielleicht so Belagerung, Kriegerkodex. Ja. Kriegsübungen. Was ist das da? Hof braucht mich immer nicht wirklich. Nein. Wie viel kostet das andere? 4 Runden, weißt du was? Dann machen wir doch das schnell. Bearbeiten, dass meine Leute ein bisschen besser wachsen. Dann können wir mehr Sachen bauen und dann hat sich das auch wieder. In der nächsten Runde haben wir das Geld zusammen, damit wir die Stadt endlich können erweitern können. Ich bitte euch demütig darum, zumindest über einen Vertrag nachzudenken. Nicht Angriffspakt, komm von mir aus da. Ich greife dann irgendwann eh später an. Ich kann sie ja beenden dann. Aber im Moment greifen wir sie nicht an, das ist... Mission erteilt, in Zeiten diesem rechten Stamm Helden. Wie kann ich das denn machen? Ist das da wahrscheinlich neu? Agent rekrutieren. Spion, Würdenträger, Streiter. Ja, wo sehe ich das mit Missionen, Ziele da? Das haben wir gemacht. Was war das gewesen? Agenten, Streiter, okay, wir müssen Streiter rekrutieren. Das haben wir Kriegsjungfer, Kriegsjungfer, Kriegsjungfer. Das sind hure teure Leute. Kann ich gerne das mal. Ja, minus 6 Nahrung, super. Wann hast du dein Nahrung-Teil da fertig? Eine Runde. Und was gibt mir? 5 Nahrung, gut. Dann können wir das mal machen. Und jetzt habe ich natürlich nicht mehr genug Geld, um so einen geilen Teil zu nehmen. Ich lebe, um dem Volke Galliens zu dienen. Genau. Aber da könnte ich mal bessere Einheiten anschauen. Jetzt mal unsere Prüfung da ist wieder super. 2, genau, okay. Ich bin verpeilt wie heute. Also, ich hätte gerne so einen keltischen Krieger mal. Da und da. Ach, kann ich nicht mehr, okay. Jo, habe ich schon genug für den. Okay. Jung. Ich muss auch schauen, dass ich mich nicht zu fest verstricke mit meinen Bündnispartnern da. Das könnte auf allen Seiten, wenn ich es auch schon geschafft habe, bei Total Wars auf allen Seiten ich noch einen Bündnispartner gehabt habe und dann gegen einen von denen haben wir sich kriegen. Das habe ich nicht so lustig gefunden. Unsere Mission ist, glaube ich, auch recht viel da einzunehmen. Forschung abgeschlossen bearbeiten, das finde ich super. Befürchte Felder ernten, genau. Motivierte Bevölkerung in dieser Provinz, das finde ich super. Und da auch nicht wirklich. Ah, da jetzt doch wieder. Okay. Ja gut. Dann können wir da gerade noch die geile Kriegsjungfer da. Anaui, Kada und Koka. Okay, ich nehme die mal da, komm. Dung. Was mir das ja immer gegeben hat. Was kann die jetzt eigentlich machen? Militärischer Eifer, okay. Inspiriert die lokale Bevölkerung. Also die könnten eigentlich mal da übergehen. Und du könntest mal, wenn schon, zu unserem dummen Gegner runtergehen. Den mal ein bisschen ausspionieren, was hat der alles? Ah, dann haben wir ja schon ein bisschen einiges da. Okay, kannst du nicht irgendwie da noch etwas Militärsabotage Vorräte vergiften? Yes! Geiles Sieg, ey. Ich hätte nicht gedacht, dass sie das schafft, so. So, was sollte, wahrscheinlich schon das Autoritäten. Ja. Geiles Sieg, hat die Stadt vergiftet, so cool. Da 2 Runden und dann ist das auch wieder fertig, gut. Und du hast... Mal schauen, haben die schon... Ja, ihr habt schon Geschosseinheit, okay. Kannst du eigentlich noch mal etwas rekrutieren vielleicht? Keltische Plänkler, keltische, ja, keltische Plänkler vielleicht noch einen. Hm. Ja gut. Wir erforschen keine Technologie, das ist natürlich nicht so nice. Vielleicht schon Bronzeschmiede. Was haben wir noch sagen? Belagerungseinheiten brauchen wir im Moment nicht wirklich. Die Musik ist auch sehr indianisch irgendwie. Yeah. Ja, die Runde geht immer länger. Es wird Zeit, dass wir ein paar Fraktionen auslöschen. Kommen schon, zack, zack, zack. Seid ihr ehrliche Krieger, die einem Bruder zu Hilfe eilen? Sendet ihr eure Speere in den Kampf gegen diesen Feind? Da hätte ich im Fall nichts dagegen eigentlich. Da könnte ich mal Armee gerade oben die anderen dissen. Und nachher gehe ich gegen die anderen. Gehe ich mit denen ab und mit denen nur. Ja, ja. Der ist entdeckt worden, das ist ziemlich gleich. Kannst du irgendwie noch... Nicht Vorräte vergiften, vielleicht Attentat. Gift. Oh, geiles Sieg. Verwundet, das finde ich super. Oh, das ist schon gleich. Ich bin befördert werden da. Bis der da bei mir oben ist, habe ich schon lange bessere Armee gemacht. So, da noch etwas. Die Kriegsjungfer kann eigentlich gerade da hoch gehen. Dann schauen wir mal. Ich bin fertig. Und du bist bei 30. Unzufriedenheit. Dann schaust du mal, was da oben so läuft und dann gehen wir mal. Für den Stamm. Bumm. Go, go, go. Ja, ich werde jetzt langsam gegen die ganze Welt Krieg. Wenn es so weitergeht. Hey. Egal. Wir essen sie kommen. Goten, Helvetien. Die müssen wir irgendwann noch treffen. Sind da auch noch mit. Saba gibt es irgendwo. Das ist irgendwo in Afrika. Aber wo genau? Keine Ahnung. So, Fraktion steigt auf. Nein! Es hat ja wieder neue Fraktionen gegeben. Okay. Ja, das gibt es leider auch. So. Und die ist jetzt befestigte Stadt, das finde ich super. Und unsere Leute sind mega super tragen im Moment. Jetzt mal schauen, dass wir da irgendetwas rekrutieren. Ein bisschen. Ja, eigentlich schon. Bayerisches Dorf. Ist mir nicht. He?